Wenn deine Katze ihre Pfote auf dich legt, ist das selten nur Zufall. Ganz leise. Ohne Drama. Manchmal sitzt sie neben dir auf dem Sofa, in einem anderen Moment liegt sie halb schläfrig auf deiner Decke, und manchmal schaut sie dich einfach nur an. Dann spürst du plötzlich diese kleine Pfote auf deiner Hand, auf deinem Arm oder auf deiner Brust. Für viele Katzenbesitzer fühlt sich dieser Moment sofort wie Liebe an. Und ja, oft steckt genau das darin. Aber bei Katzen bedeutet ein Signal fast nie nur eine einzige Sache. Eine Pfote kann Nähe zeigen. Sie kann Vertrauen bedeuten. Sie kann Aufmerksamkeit einfordern. Sie kann aber auch eine Grenze sein. Und genau hier wird es spannend. Wenn du dieses Zeichen falsch deutest, kann aus einem ruhigen Moment plötzlich ein Missverständnis werden. Denn die eigentliche Frage ist nicht nur, warum berührt sie mich? Die wichtigere Frage ist, was versucht sie mir gerade zu sagen? Wenn deine Katze freiwillig zu dir kommt und ihre Pfote auf dich legt, ist das zuerst einmal ein starkes Zeichen dafür, dass sie sich in deiner Nähe sicher fühlt. Katzen berühren nicht einfach jeden. Sie mögen Kontrolle über ihre Nähe. Sie entscheiden sehr genau, wem sie ihren Körper anvertrauen und wann sie Kontakt zulassen. Darum ist es ein großer Unterschied, ob du deine Katze einfach festhältst oder ob sie selbst entscheidet, dich zu berühren. Wenn sie von sich aus kommt, sich neben dich legt und diese kleine Pfote auf dir liegen lässt, kommt die Nähe von ihr. Genau das macht diesen Moment so wertvoll. Du kennst diese Situation vermutlich. Du sitzt ruhig da, deine Katze liegt neben dir, halb wach und halb im Schlaf. Du bewegst deine Hand nur ein wenig, und sofort liegt ihre Pfote auf deinem Arm. Nicht fest. Nicht hektisch. Eher so, als wollte sie sagen, bleib mal kurz. Verändere diesen Moment nicht. Das ist einer der schönsten Gründe für diese Geste. Deine Katze fühlt sich wohl und möchte, dass dieser sichere Moment bleibt. Sie sagt es nicht laut. Sie sagt es mit ihrem Körper. Doch jetzt kommt der Teil, den viele übersehen. Nicht jede Pfote bedeutet, streiche mich weiter. Manchmal ist die Pfote keine Einladung, sondern ein sehr höfliches Stoppsignal. Gerade beim Streicheln passiert das oft. Du streichelst deine Katze, sie bleibt erst ruhig liegen, und plötzlich legt sie ihre Pfote auf deine Hand. Viele Menschen finden das süß und machen einfach weiter. Doch für manche Katzen heißt dieses Signal, einen Moment, ganz langsam. Das ist gerade genug. Wenn du dieses Zeichen übersiehst, sendet die Katze oft stärkere Signale. Die Schwanzspitze beginnt zu zucken. Die Ohren gehen leicht zur Seite. Der Blick wird starrer. Der Körper wird fester. Und wenn auch das nicht verstanden wird, kommt manchmal der kleine Biss. Nicht, weil deine Katze böse ist, sondern weil ihr leises Signal nicht angekommen ist. Genau deshalb ist die Pfote allein nie die ganze Botschaft. Schau immer auf den ganzen Körper. Liegt deine Katze weich da, blinzelt langsam, atmet ruhig und bleibt freiwillig bei dir, ist die Pfote meist ein Zeichen von Vertrauen oder Nähe. Wird sie aber angespannter, dreht den Kopf weg oder hält deine Hand eher fest, dann kann dieselbe Pfote eine Grenze bedeuten. Und hier liegt der erste große Schlüssel. Eine Katze sagt oft erst ganz leise Nein, bevor sie deutlich wird. Wenn du das erkennst, wird eure Beziehung ruhiger. Deine Katze muss nicht kratzen oder beißen, weil sie merkt, mein Mensch versteht schon die kleinen Signale. Eine Pfote kann aber auch bedeuten, schau mich an. Katzen beobachten uns viel genauer, als wir denken. Sie merken, wann du am Handy bist, am Laptop sitzt oder mit dem Kopf ganz woanders bist. Dann kommt deine Katze zu dir, setzt sich neben dich und legt eine Pfote auf deinen Arm. Das ist oft kein Zufall. Sie hat gelernt, dass diese kleine Berührung wirkt. Du schaust hoch. Du sprichst mit ihr. Oft streichelst du sie. Manchmal stehst du sogar auf und gehst Richtung Futterplatz. Für deine Katze ist das keine böse Manipulation. Es ist Kommunikation. Sie nutzt das Signal, das bei dir funktioniert. Darum lohnt sich auch hier der zweite Blick. Berührt sie dich immer zur gleichen Tageszeit? Passiert es kurz vor dem Futter? Abends auf dem Sofa? Morgens, wenn du langsam wach wirst? Dann hängt die Pfote wahrscheinlich mit Routine zusammen. Für Katzen sind feste Abläufe wichtig. Routine bedeutet Sicherheit. Wenn deine Katze dich also immer wieder in denselben Momenten mit der Pfote anstupst, sagt sie oft nicht nur, ich will etwas. Sie sagt auch, das ist doch unser gemeinsamer Ablauf. Warum passiert er gerade nicht? Und jetzt wird die Pfote noch interessanter. Manchmal ist sie auch eine Frage nach Sicherheit. Nicht jede Katze, die dich berührt, ist in diesem Moment vollkommen entspannt. Manche Katzen suchen durch diesen kleinen Kontakt Rückversicherung.
Besonders sensible Katzen möchten spüren, dass du noch da bist, dass sich nichts verändert hat und dass alles in Ordnung ist. Das kann passieren, wenn Besuch im Haus ist. Wenn draußen ein ungewohntes Geräusch kommt. Wenn neue Möbel im Raum stehen. Oder wenn du selbst unruhiger bist als sonst. Katzen nehmen solche Veränderungen oft früher wahr als wir. Dann legt deine Katze manchmal ihre Pfote auf dich, nicht weil sie spielen will, sondern weil sie sich an dir orientiert. Achte in solchen Momenten auf ihren Blick. Schaut sie immer wieder zur Tür, zum Fenster oder zu einer fremden Person, während ihre Pfote auf dir liegt, dann ist das meistens kein reiner Kuschelmoment. Es ist eher ein kleiner Kontaktpunkt. Sie verbindet sich mit dir, während sie gleichzeitig die Umgebung prüft. Dann lautet ihre stille Frage: Bist du noch da? Ist alles sicher? Kann ich mich auf dich verlassen? Das ist ein wichtiger Punkt bei diesem kleinen Moment. Deine Katze sucht nicht immer Unterhaltung. Manchmal sucht sie Halt. Gerade Katzen mit enger Bindung brauchen dafür keine großen Gesten. Sie müssen nicht immer auf deinem Schoß liegen. Manchmal reicht eine Pfote auf deiner Hand, um Verbindung herzustellen. Es gibt auch Katzen, die ihre Pfote fast wie einen kleinen Anker benutzen. Du willst aufstehen, sie legt die Pfote auf deinen Arm. Du ziehst deine Hand weg, sie berührt dich noch einmal. Du bewegst dich, sie schaut sofort hinterher. Das wirkt niedlich, aber dahinter steckt oft Orientierung. Du bist ein wichtiger Teil ihres Alltags. Du gibst Futter, öffnest Türen, sorgst für Wärme, Ruhe und Sicherheit. Also achtet deine Katze sehr genau darauf, was du tust. Mit ihrer Pfote fragt sie dann eher: Wartest du? Willst du gehen? Bleibst du noch? Und damit kommen wir zu dem Punkt, der im Alltag wirklich hilft. Wenn deine Katze ihre Pfote auf dich legt, reagiere nicht automatisch. Greif sie nicht sofort. Halte sie nicht fest. Streichel nicht einfach weiter, nur weil es süß aussieht. Genau an dieser Stelle entscheidet sich oft, ob aus dem Moment Vertrauen entsteht oder ob deine Katze innerlich einen Schritt zurückgeht. Mach stattdessen kurz Pause. Dieser kleine Pausetest verrät dir oft mehr als jedes Raten. Wenn du aufhörst zu streicheln und deine Katze kommt wieder näher, drückt sich an deine Hand oder sucht erneut Kontakt, wollte sie wahrscheinlich mehr Nähe. Wenn sie aber ruhig liegen bleibt, wegschaut oder ihre Pfote eher wie eine Barriere stehen lässt, dann wollte sie vermutlich eine Pause. Das klingt einfach, aber genau dieser Unterschied verhindert viele Missverständnisse. Denn Vertrauen entsteht nicht nur dadurch, dass du deine Katze streichelst. Vertrauen entsteht auch dadurch, dass du aufhörst, wenn sie genug hat. Eine Katze, die merkt, dass ihre leisen Signale respektiert werden, wird oft entspannter. Sie muss nicht deutlicher werden. Sie muss sich nicht wehren. Sie lernt: Mein Mensch hört mir zu. Und genau deshalb ist diese kleine Pfote so viel mehr als ein niedliches Detail. Manchmal sagt deine Katze damit: Ich vertraue dir. In einem anderen Moment bedeutet dieselbe Pfote: Bleib bei mir. Oft will sie einfach, dass du sie wahrnimmst. Und manchmal ist es ihr leiser Hinweis: Bitte mach langsamer. Der Unterschied liegt im Moment drumherum. In ihrem Körper. In ihrem Blick. In dem, was direkt danach passiert. Wenn sie weich und freiwillig nah bei dir bleibt, ist es meist Nähe und Vertrauen. Wenn sie angespannter wird oder deine Hand stoppt, ist es eher eine Grenze. Wenn es immer zur gleichen Zeit passiert, steckt oft Routine oder Erwartung dahinter. Und wenn sie in ungewohnten Situationen deine Nähe sucht, kann es Rückversicherung sein. Das Schöne ist, du musst deine Katze nicht perfekt verstehen. Du musst nur genauer hinsehen. Denn deine Katze spricht längst mit dir. Nicht in Worten, sondern in kleinen Zeichen. Im Ausdruck. In der Bewegung. In Nähe. Und manchmal beginnt diese Sprache mit nichts weiter als einer kleinen Pfote auf deiner Hand. Wenn das wieder passiert, nimm dir einen Moment. Schau nicht nur auf die Pfote. Schau auf deine Katze. Denn in solchen Momenten zeigt sie dir nicht nur, dass sie dich mag. Oft zeigt sie dir damit auch, dass sie dir vertraut.